Ich sollte nachsehen, ob ich an hohen Orten in der Schule Zenobias Steine finde. Das ist einer von Zenobias Koboldsteinen. Ich verstehe nicht, was der Aufruhr soll. Ich verstehe nicht. Ich sollte nachsehen, ob ich an hohen Orten in der Schule Zenobias Steine finde. Ich sollte nachsehen, ob ich an der Schule zerstört. Ich sollte nachsehen, ob ich an der Schule zerstört. Ich sollte nachsehen, ob ich an der Schule zerstört. Ich sollte nachsehen, ob ich an hohen Orten in der Schule Zenobias Steine finde. Ich sollte nachsehen, ob ich an der Schule zerstört. Ich sollte nachsehen, ob ich an der Schule zerstört. Untertitelung des ZDF, 2020 Ich sollte nachsehen, ob ich an hohen Orten in der Schule Zenobias Steine finde. Akio! Ich sollte nachsehen, ob ich an hohen Orten in der Schule Zenobias Steine finde. Akio! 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 Komplik! Entschuldigung! Befindung! Lumos! Entschuldigung! Komplik! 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 Reviv. Ich sollte nachsehen, ob ich an hohen Orten in der Schule Zenobias Steine finde. Hallo, wie schön Sie zusehen! Rebellion! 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 Achio! Der letzte von Zenobias Koboldstein. Ich sollte zu ihr gehen. Rebellion! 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 Ich hoffe, du hattest mehr Glück als ich bei der Suche nach … Hallo, Zenobia! Ich habe deine Koboldsteine. Wirklich? Das hatte ich nicht erwartet! Wie hast du das geschafft? Gesunder Menschenverstand und etwas Magie. Und? Gibst du mir meine Koboldsteine? Natürlich. Es sind ja schließlich deine. Oh, wie toll. Ich werde alle meine zukünftigen Siege dir widmen. Da fällt mir ein, ob wohl irgendjemand im Gemeinschaftsraum Lust auf ein Spiel hat, jetzt wo ich meine Steine wieder habe? Es war ganz schön anstrengend, sie wiederzuholen. Jetzt spielen sie bestimmt mit. Gute Idee. Ja, nicht wahr? Oh, wir werden so viel Spaß miteinander haben, wenn all die Verlierer besprüht werden. Und ich nicht. Also gut, los geht's. Wünsch mir Glück. Wünsch mir Glück.